Ich möchte ein Gedicht vorlesen. Also kein Gedicht, sondern eine Geschichte für meinen Opa, also was ich mit ihm erlebt habe. Liebe Aboji, genau vor 10 Jahren, vor 10,5 Jahren haben wir uns zum ersten Mal gesehen. Und das war der schönste Moment in meinem ganzen Leben. Die ersten 3 Jahre war ich bei dir. Jeden Tag. Jeden Tag, als ich bei dir war, hast du Eis gekauft. Liebe Aboji, ich wollte so gern mit dir nach Pakistan gehen und dein Dorf ansehen. Aboji, ich wunderte mich, du hast Punjabi so geliebt, aber hast trotzdem versucht, mit uns zu reden. Und das war das Mindeste von deinen Taten, weil du so ein toller Mensch warst. Möge Allah dich reichlich belohnen. Dank dir haben wir so eine tolle Mama. Hast du sehr gut gemacht. Sehr gut. Ja.